waldnacht wie uralt weht's wie längst verklungen in diesem tiefen waldes grün ein träumen voller dämmerungen ein dicht verschlungenes wunder blühen durch diese laubgewölbe mitten sprich bist du schon auf ihrer bahn um mitternacht dahin geschritten dann hebt auch hier der zauber an des wolfs durchschossene augen funkeln um schwarze wipfel kreist der weih im moor auf felsen glüht im dunkeln der hirsche moderndes geweih vorüber jagt auf flammen hufen erlkönig sein goldmähnig ross die geige tönt die flöten rufen er reitet auf sein elfenschloss ende von waldnacht gelesen von hukuspokus diese aufnahme ist in der public domain in der waldnacht gelesen